Andacht von Reinhold Eichhager. Ein roter Schleier sank auf unser Träumen, so kam die Nacht. Und deines Leibes Pracht war vor mir ausgebreitet, wie des Pilgers Teppich zum Gebet. Aus deinen Brüsten stiegen Opferflammen unsichtbar auf und zehrten mir mein Blut. Und unsere Glut schlug lodernd wie ein Feuermeer zusammen. Zur Feier riefen uns der Sinne Glocken mit süßer Macht, und seliges Frohlocken durchflutete des Tempels Nacht. Du hobst den Kelch und reichtest mir die Schale voll roter Lust, und deine Brust erbebte heiß im Feuer der Fanale. In allen Adern war ein süßes Rufen, »Trink«, sprach dein Mund, »genieße«, klang es nach. Da sank ich stumm auf deines Altars Stufen, und wie der Pilger, der zu Allah fleht, starb ich vor dir im seligsten Gebet.